Er kommt seit zwei Tagen zu dem Grab von Franz. Vielleicht ein französischer Freund von vor dem Krieg. Willkommen. Und Sie kannten Franz? Ja. Aus Frankreich? Oui. Pensez à lui toujours? Comment pourrais-je oublier? Ich bin froh, dass er da ist. Macht es dich nicht auch glücklich? Doch. Aber er wird weg ihn. Dann werden wir uns bemühen, ihn noch eine Weile bei uns zu behalten. Vous venezz souvent ici? C'est ici que Franz m'a demandé, Mama. Vous avez beaucoup zu faire. La seule blessure, c'est Franz. Schöne Anna. Schöne Anna. Ich weiß es nicht mehr. Mein Vater ist ein Kind. Du musst ihn nicht beurteilen. Es ist nicht ich, mein Vater. Es ist Franz. Was würde die Wahrheit bewirken? Noch mehr Schmerz. Noch mehr Tränen. Was finden Sie für diesen jungen Franzosen? Ich weiß es nicht mehr.